Herzlich willkommen zu meiner Bauernhof Casa Esmeralda in Süditalien. Die Hühner sind jetzt da schon wieder. Haben einen großen Runde gemacht. Ich bin am Holzhacken jetzt. Also heute ist schon fertig. Still läuft wieder gut gern. Vielleicht Sie möchten meine Natur-Bio-Hühner. Ich habe keinen Zaun hier. Also, ja, die laufen ganz frei und die sind ganz zufrieden. Meine ganzen Tiere haben keine Zaun, meine Hunde haben keine Zaun und alle sind frei zu laufen. Mache ich noch ein Video, so ein Hühnervideo. Aber ich bin jetzt am Holzhacken und ja, so ich möchte dann zeigen ein bisschen und zeigen aus meiner Holzhacken. War gut. Suchen für ein bisschen was zum Essen. So, das war hier. Jemand hat das bei meinem Baum unten gelassen und nie in meinem Leben habe ich so eine Hacken gesehen. Das schaut ein bisschen so urig aus, aber ja, ich habe für 4,5 Monate hier gewohnt, also nur mit 2 Hacken und ohne Motorsäge und so, und das war schwer, aber ich habe es geschafft. Sondern mein ganzes Winterholz, mein Vorholz für Winter habe ich geschnitten, alles mit der Hand. Für 4 Monate jeden Tag. So, sehen wir ein bisschen los. Und ich zeige euch, wie alles ist. Ja, ich muss es ein bisschen mehr direkt runter machen hier. Ja, so ist gut. Sie können das dann da sehen, also so, ja. Früher da war ein Baum hier, aber das war schon weg, wenn ich bin hier gekommen. Ich würde nur sagen, dass dieser ist ja fast 4 Kilo. Also kannst 70 oder 80 Euro so eine gute kaufen, aber das geht nicht gut. Das Holz ist noch grün und ich brauche Holz heute. Sondern mein Winterholz ist aus. Ich schneide es ganz dünn.
möchte viele Maschinen haben, aber ja, wenn man hat viele Maschinen, dann ist alles viel Lärm. Und ich wohne in der Natur und nach der Motorsäge, man kann ein bisschen ruhige Zeit haben. Also die Natur, das Natur viel genießen. Oi, ich habe wilde Schweine und Fuchs hier und 5 Hunde und das ist eine gute Kontrolle, weil ich habe keinen Zaun. Aber der Fuchs würde sich immer finden einen Weg unter den Zaun. Sondern Hunde sind viel besser als ein Zaun. Aber es ist noch grün und es ist noch nass ist. Es ist ein bisschen schwierig, so das Schneiden am Boden. Aber ja. Bisschen klein Stückchen. Es wird gut gehen heute Abend. War ein sehr guter Baum, aber es war zu hoch und ich möchte es abschneiden. So hier an der rechten Seite, ich habe die Bäume angefangen zu abschneiden und dann der Sturm ist gekommen im Winter und das war schon aus. Dann habe ich das schon gesehen, dass dieser Baum wird schon überfallen.
wenn ein großer Sturm kommt. Sondern wenn der Schnee ist gekommen, ja, dann ist fast übergefallen. Es war zu viel Gewicht. Aber eine gute Fichte. Man merkt das Gewicht von der. Fängt dann jetzt ein bisschen zum Regen, hoffentlich nicht. Da ist Regnen nicht so viel. Für 1 Stunde und dann ist schon aus. Wenn es ganz Regen, vielleicht 3 Stunden. 1 Stunde schwer, aber 1 Stunde ist schon aus. Ein bisschen. Ja. Oh.
So, kein Lärm hier, keine Störung, ganz ruhig. Die Vögel pfeifen. Ich kann ein paar Stückchen machen, dass ich kann ein Feuer anmachen heute. Oh. Das ist der letzte. Immer wichtig, zu gut schleifen und zu gut kehren. Also das ist der einzige Ding. Also ein Motorsäge kann sich brechen oder ein Handsäge kann sich auch brechen, aber wenn man tut das gut kehren und das wird für viele, viele Jahre bei einer Person bleiben. Das ist ein wichtiges Ding. So. Kann man schön sehen hier. Ah, ja. Ich würde hier gerade ins Haus machen. Ich wünsche euch alle wieder einen schönen Tag noch. Alles Liebe und Gute und so weiter. Tschüss, ciao. Wenn Sie möchten dieser Video ein Subscribe machen, das würde ich gerne Danke sagen. Wenn Sie haben dieses Video geliked, dann mache eine Likes und so weiter. So, Dankeschön, viel Spaß und ciao aus Süditalien.